Mysteriöse Orte und Scharlachblüten. In Riesenform kann man sagen. Ich glaube, hier bei Panis Bagonia gibt es alles, wa? Willkommen zurück, Freunde. Und ja, wir entdecken auch noch mitunter Grenzen zu pagonischen Dörfern. Ne? Das ist auch immer ganz schön. Glaube zumindest. Jetzt müssen wir erstmal gucken, ob wir hier noch ein bisschen was ausbauen können. Ne? Denn bevor wir anderen helfen können, müssen wir natürlich erstmal selbst noch. Klingt so doof, aber wir müssen natürlich auch selbst ein bisschen in der Lage sein, ne? Sag jetzt mal. Überhaupt uns selbst zu versorgen und dann am nächsten Schritt halt anderen helfen zu können. Ne? Ganz klar. So, hier unten bin ich mit den Grenzstein noch unterwegs, aber jetzt auch nicht mehr so viel, das wird dann lustig. Wenn ich eigentlich mal noch einen dritten Grenzstein, Grenzstein sage ich schon, mit Steinmetz eigentlich bauen sollte. Ich glaube, der Wachturm hier, der bringt es nicht mehr. Ich reiß den mal ab und mache einen neuen. Tatsächlich hier oben, es war einfach nur. Ist er hier schön angeschlossen? Ja, ohne was offen. So. Dann kann ich nämlich noch einen dritten Steinmetz bauen, den es offenbar dringend braucht. Wenn ich ihn nicht bauen kann, das ist immer so etwas. Was Nerviges. Warte mal. Steinbruch. Kann ich denn hier oben nochmal andere Steinbrüche bauen? Ja, ne, hier geht's. Unter anderem. Erst wenn ich hier auf die Straßen noch ein bisschen ausbaue. Wir haben hier überall Steine, aber es ist irgendwie alles so. Was haben die irgendwie so doof? Aber doof, was ist denn das hier? Ein uralter Ort der Verehrung, der einigen Leuten noch viel bedeutet. Ich habe zuerst die Verehrung gelesen und dachte schon wieder an The Legend of Zelda. Breath of the Wild bzw. Tears of the Kingdom. Naja. Ich habe glaube letztes Mal ein bisschen zu viel gezockt, aber ist dann wieder ein anderes Thema. Gut, ja, also, Steinmetzen so, müssen hier ein bisschen gucken. Ups, falsch. Also irgendwie richtig, aber irgendwie auch falsch. Das ist ja alles so seltsame Dinge hier zu bauen. Also hier teilweise auch Stellen habe, wo ich gar keine bauen kann. Ist auch komplett creepy tatsächlich. Ja, ich muss noch ein bisschen optimieren. Aber was eigentlich Quatsch ist, hier zu optimieren, da ich die Maps eh nicht lange habe, aber irgendwie. Nicht laut der Untergrund, ja, immer schön. Aber irgendwie ist es trotzdem so, dass ich sage, ja, doch, will halt schon. Das Optimieren muss natürlich auch ein Stück weit Sinn machen, ne? Da geht es mehr Richtung Kohle dann, soll ich da echt schon machen oder ist noch zu früh? Schwierig, schwierig. Dann hier die Steinmetze schon wieder. Ich baue da oben eher mal einen Deckerposten hin. Wir sollen da hingehen. Ich glaube, das passt schon eher. Dann kann ich auch den Weg hier wieder entfernen, weil ich kann da sowieso nichts machen dazwischen. So, ich kann auch mal kurz weg. Also kann man vom dritten hin. Dann, wie gesagt, den braucht es dann nicht mehr.
Entdecke noch weitere interessante Orte. Ja, bin ich dabei, bin ich dabei. Nur nicht hetzen jetzt. So, kleines Wohnhaus, genau. Genussmahlzeiten, nicht Genussmahlzeiten haben. So, Problem ist, muss ich die Dinger hier entfernen, weil das war falsch. Ein Lager für Nahrungsmittel zu bauen. Kommen natürlich die Marktstände hin, ne, ist ganz klar. Den Brunnen da oben habe ich auch schon. Also hier und da noch ein bisschen viel Platz gelassen, aber scheiß drauf. So, erstmal kurz gucken. Wir haben dann hier quasi, kann man sagen, die Rohmaterialien. Na gut, Waldmaterialien. Ich würde sagen, Schritt für Schritt. Gut, dann brauche ich nochmal 2 Stück, ein bisschen versetzt diesmal. Wo wir nicht Waldprodukte haben, da haben wir eh nur 2 Stück, sondern Wild. Nein, sind sogar 3 Stück. Und natürlich nicht weiß, ob ich Wild hier überhaupt drin habe, ne? Also. So, 3-mal Wild haben wir. Dann. Der nächste wäre Gemüse. Gibt es auch 3. Theoretisch noch den hier, Getreide. Da ist noch das Brot drin, okay. So. Nochmal ein bisschen Fullspeed hier. Sonst schlafen wir hier noch ein, sonst will ich natürlich nicht. Sollen arbeiten. Arbeiten, arbeiten, Häuser bauen. Genau, so ist gut. Bau Militärakademie. Ja, fragen wir zwar warum. Also wozu soll eine Militärakademie bauen? Das läutet mir gar nicht ein. Tatsächlich. Weil auf der Map gibt es ja offenbar, es aussah, gar keinen Grund dafür. Da ich ja scheinbar auf keine gegnerischen oder feindlichen Nationen treffe, können wir das eigentlich auch sparen. Ja, schön alles einräumen, das macht ihr gut. Ja, viele Beeren hier übrig, okay. Und keine Pilze. Beeren, noch mehr Beeren. Tja, wo wir machen kommen, kam hinterher. Warum das eigentlich? Das ist Feuerholz? Oh, tatsächlich kein Feuerholz. Ups. Dann tun wir ein bisschen doof. Dann haben wir plötzlich keinen Nadelholzstamm mehr, das wundert auch nicht. Denn ich brauche immer noch ein Forsthaus. Gut, apropos Forsthaus brauchen und bauen etc. etc. Ich würde sagen, machen wir doch einfach mal, weil hier oben bietet sich es eigentlich an, finde ich. Was soll der Scheiß? Was soll der Geiz, besser gesagt? Was jetzt schon wieder? Hallo, ich brauche Wasser.
Wasser, wo bist du? Ah, hier. Und vor natürlich umzubauen, wo ich hier gar nicht hinkomme, ist irgendwie auch doof tatsächlich. Den Brunnen kann ich da ja belassen, den Rest muss ich nochmal ganz kurz neu machen. So, und dann eben noch ein paar Holzfällerhütten, logischerweise. Ja, kommen wir 3 Stück. So, die Aufträge hier, ne? Das haben wir noch pausiert. Sehr gut, also das erste pausiert. Da fehlt noch alles, es fehlt, es fehlt einfach alles. Mit Grenzsteinen geht auch nichts los. Kein Wunder, wenn wir hier natürlich Nadelholzstämme fehlen. Dann kann da nichts los sein, ne? Aber wir hoffen mal sehr viel Laubholz. Was haben wir eigentlich hier für Bäume? Bäume, Laubholz, alles Laubholz. Das habe ich gerade den nicht brauche. Kannst du vielleicht Aufträge? Forsthaus soll also. Kleiner Verwechslungsforscher, wenn er ganz cool, wenn ich hier sehen würde, was für eine Art von Holz es gerade ist, was ich hier mache. Oh, das ist eh nicht so schlecht, ne? Ich brauche einen Nadelholzbaum, um das Forsthaus zu bauen. Zuerst mal die Holzfällerhütten bauen, für die ich auch Nadelholz brauche. Aber da war gar keine. Ups. Und nun? Aber wenn ich Holz... Naja, also ich meine, umgekehrt geht wohl nicht, wa? Also quasi aus... im Sägewerk quasi aus einem Nadelholzbalken mit einem Nadelholzstamm machen. Also jetzt habe ich gerade verkackt. Ernsthaft jetzt? Ja, vor allem wisst ihr, ich habe hier gar keine Laubholzstämme, das heißt, ich muss erstmal mit welcher Pflanze, ich weiß aber gar nicht, welche hier jetzt davon sind, das sehe ich hier zumindest jetzt nicht. Gut, ich kann es mir im Prinzip ein bisschen denken, ne? Ah, Nadelholz, hier ist zum Beispiel einer. Aber trotzdem, wer soll den jetzt fällen? Weil die ganzen Holzhütten, die ich hatte, schon gebaut waren, habe ich ja abgeholzt. Und ich brauche Nadelholzstämme, um Holzhütten zu bauen. Habe aber keine mehr. Das heißt, was das betrifft, kann ich nichts mehr machen. Ist vorbei. Das Einzige, was ich noch machen könnte, rein theoretisch, weil wir gleich nochmal neu starten müssen, ein Handelsposten, ne? Ich meine, ja, ich kann auch hier nicht mehr bauen, weil ich keine Grenzsteine mehr habe. Das ist natürlich auch klar, theoretisch, wobei rüber kann ich jetzt eigentlich schon. Oder? Ich glaube zumindest. Jetzt ist halt die Frage, die mich tatsächlich interessiert. Das ich gerade so ins Ausgeschossen habe. Krass. Kann ja irgendwie auch hier bauen, ne? Ist ja scheißegal. Kann kein Personal anstellen, kein Gildenhaus verfügbar. Aber sind die anderen Jäger überhaupt, wenn man fragen darf? Gut, ich meine, ich kann natürlich den aber pausieren. Da geht es ja auch wieder.
So, bei dem. Naja, die Stahlmagier. Ja, aber ich sehe, okay, ich kann nicht selber irgendwie sagen, von wegen, hey, ich brauche Holz. Bitte gib mir Holz. Ich kann nur so handeln, wie meine Handelspartner es gerne hätten. Also ich kann eigentlich nur sagen, hey, der Handelspartner hätte gern das und das. Ich gebe ihm das und bekomme auch das, was er mir bietet. Also ich kann gar nicht irgendwie die Kondition aushandeln. Ich kann nur sagen, ja, okay, nehme ich an oder nehme ich nicht an. Das ist ein bisschen doof tatsächlich. Weil ich brauche halt Nadelholzstämme, mal zu machen. Und ich weiß nicht, woher ich die kriege. Im Gegensatz zu Arno zum Beispiel ist es ja so, auch wenn ich jetzt wüsste zum Beispiel, hey, ich kriege aus einem kleinen Wohnhaus, also kein Wohnhaus brauche ich zum Beispiel hier Nadelholzstämme, 3 Stück. Ich sage jetzt, okay, ich reiße das ab, kriege ich ja nicht das Material zurück. Und jetzt Leute, die wieder abhauen würden. Ja, okay, nein, da bringt so nichts, Leute. Ich muss mal ganz kurz neu laden. Ich hoffe beim letzten Spielstand, das ist noch drin, ich habe hier gespeichert. He? Also quasi wieder ein Rollback zurück zu Anfang der Folge, wo ich hoffentlich noch ein bisschen Nadelholzstämme habe. Ja, aber noch ein bisschen, Gott sei Dank. Und ich nochmal, das war interessant, sagen wir es mal so. Das war interessant. Ich hätte es nicht gedacht tatsächlich, aber es ist doch möglich, dass man sich in dem Spiel ins Haus manövriert. Mit anderen Worten, du kannst ja tatsächlich so zubauen, dass du halt nicht mehr weiterkommst und nichts mehr Neues bauen kannst. Weil dir halt eben unter Umständen plötzlich bestimmte Stämme, in dem Fall Nadelholzstämme fehlen und du halt für die Holzfällerhütten, um die zu bauen, auch welche brauchst. Das ist sowieso so ein Punkt, wo ich mich ein bisschen frage, ist das sinnvoll, das so zu handhaben? Cool, komm. Lass uns langsam nur das machen. Naja. Wir haben es trotzdem irgendwie wieder hingekriegt, ne? Das ist die Hauptsache. Gut, dann das, was ich jetzt in den letzten 13, 14, sogar 15 Minuten gemacht habe, wieder rückgängig machen, beziehungsweise nachbauen. So ein Mist. Aber ey. Was willst du machen? Aber es ist eine nette Erfahrung gewesen tatsächlich. Wie gesagt, ich hätte nie gedacht, dass es überhaupt möglich ist, das so zuzubauen. Krass, krass, krass. Warte mal, das. Dann das Ding. Nein, das Ding. Ich glaube, die eine Art Fleisch kann ich hier haben auf der Insel, aber ist egal. So, einfach so, wie ich es vorhin gemacht habe. Und das Ding mache ich aus den Laubholzbrettern. Okay, das ist kein Problem. Vielleicht mache ich sogar mal endlos viele hölzerne Zahnräder. Mal gucken, wie lange es gut geht. Das passen soweit auch mal. Dann habe ich das Ding wieder. Ne, aber jetzt noch gar nicht neu gemacht. Okay. Das war die Sammlerhütte. Hier habe ich gesagt, hey, Entdeckerposten, entdeckt die Insel, ist so schön und gut, baue aber hier nicht mehr. Weg damit. Deswegen baue ich ihn hier hin. Und sagt dann dafür, hey, Entdeckerposten, auf sie! Na, soll da oben gucken, dann Wachtürme. Noch eigentlich auch kein ein anderer Wachturm.
War gerade hier drüben ganz cool. Steinbrüche, ja, hebt doch keine Steinbrüche, ja, genau, ganz schön. Grenzstein und Werkstein. Grenzstein, Werkstein. So, dann jeweils beides herstellen, dann passt das soweit. Steinbruch nochmal einen. Schauen kann es nicht, wir haben hier genug Steine und so weiter und so fort. Forsthaus ist dran. Ding ist auch dran. Taverne später. Bauer Gildenhaus, stell leichte Rüstung her. Ich dran. Hier die Jagdhütte, genau, da wollte ich eigentlich den ja erstmal, beziehungsweise sogar so. Mir sage, bringt sonst gar nichts mehr. Die Schneiderei. Eieiei. Viel Fleisch, das einfach so rumliegt und verdirbt. Das ist doch schade. Da komm, kann man ein bisschen Gas geben, wa? Auch wenn eigentlich Nadelholzstämme hat doch eigentlich noch. Moment. Ich mache nicht wieder denselben Scheißfehler hier. Gut, das Laubholzbrett ist was anderes. Hier, bitte, mach mal hier Priorität. Das darf jetzt eigentlich nicht so schwierig sein, ne? Sagen, hey, die haben Prio, bitte bringt mir hier Materialien. Der macht es aus Feuerholz, das ist auch kein Problem. Zimmer ist unterwegs, okay, oder auch mit den Materialien. Ach, nimm es einfach wieder mit, was ich ja schon eingelagert habe. Gut, das kennt du auch. Keine Grenzsteine mehr. Ja, da lacht das Herz eher weniger tatsächlich. Hallo! Ja, da sind wir. Sehr gut, sehr gut. Es läuft's. Dann auf dem Weg. Auf dem Weg zum Personal. Ja, fände es schön, wenn hier noch stehen würde, was für eine Art Baum das ist, weil ich bin mir dann nicht so ganz sicher, ob das wirklich Laubholzinger sind oder Nadelholz. Gut, eigentlich müsste das ein Nadelholz sein, ja, und das Laub. Jetzt rein von der Farbe her. Die kannst du hier mal so machen. Laubholz, Nadelholz, Laubholz. Ein Kupfer wurde entdeckt. So. Der hat jetzt offenbar ja sammeln wir das scheiß Feuerholz, ne? Ein bisschen kontrolliert abläuft. Machen wir so. Dann macht der nämlich nur ein Laubholz dran und der. Ja, okay. Die beiden dann an Nadelhölzern. So, weil es muss der eigentlich nur die Bäume pflanzen, dann läuft das eigentlich. Das sollte es zumindest. Eigentlich kann ich die wieder auch wieder aktivieren, ne? Vielleicht den so noch.
sind gar kein Feuerholz mehr auch sammle, sondern das ja eigentlich aus dem Laubholz herstellen, weil ich mal eh zu viel habe. Mit unbekanntem Zweck entdeckt. Da und noch so einer. Hat dort entdeckt. Noch eine Grenze. Jetzt eine bekannte Grenze. Das andere gibt auch überall mehr Entdecker, ey. Zurückgelassene Karren finden. 2, 3 von 4. Genau, sind ja die Dinger hier. So sichern kannst du uns helfen, ihn zu finden. Du musst den Karren selbst finden, ja. Okay. Oh. Handelszentrum entdeckt. Sehr gut. Oh, wir haben hier was, wir haben hier was. Ach du Scheiße, Rekrutierung. Oho, juhuhu. Okay, das dauert noch, Freunde, bis wir da so weit sind. Junge. Damit hätte ich jetzt eher weniger gerechnet tatsächlich. Warte mal, dann können wir hier doch einfach mal ein bisschen ausbauen da oben und darüber. Habe ich eigentlich hier unten noch welche, ne? Macht die eigentlich noch was? Oder ich glaube, das bringt da momentan nichts. Ein Wachturm da unten. Irgendwie auch ein bisschen fehl am Platz. Wachturm da oben macht schon mehr Sinn. Am aktuellen Zeitpunkt, Standpunkt, aber auch der wird dann deaktivieren. Ja, also bauen könnt ihr schon mal, aber alles andere bitte noch nichts machen. Oh, Bäume gepflanzt, schön. Wollte zwar jetzt nicht, aber okay. Haben wir schon mal leichte Rüstung gucken. Ne? Er braucht hier 24, ich brauche aber 2 davon. Also es war auch 2 mal 24 oder 24 insgesamt? Oh, 24, komm. Ja, müssen wir eigentlich alle haben, wa? Obwohl Stoff. Leder, ja, Leder vermutlich schon, nur mit Stoff jetzt schwierig. Warum? Weil ich keine Weberei habe. Flachs, Seil und Stoff. Ja, wie sähe es denn mal aus mit einem Bauernhof, ne? Also, Bauernhof im Sinne von einfach ein paar Farmen. Ja, ein paar Farmen wird hier hinten ein bisschen schwierig, ja? Okay. Einmal die Farm, dann machen wir hier noch die Farm. Die können Hand in Hand sich farmen. Natürlich brauchen wir noch ein bisschen Brunnen-Action. Hallo Brunnen, geht's eigentlich noch gut oder was? Der Untergrund hier ist nicht laut. Was ist mit dem Untergrund hier los? Du meinst einen Untergrund aller Zelda Tears of the Kingdom? Weil dann würde ich es verstehen. Ansonsten denken wir so, Oh, die sind aber echt streng, hey. Junge. Ja, nicht mehr verrückt, aber ich habe das Gefühl irgendwie. Ja, Planierung verfügbar, super.
sind die manchmal ein bisschen zu streng hier, was so Dinge betrifft, die Felder. Kürbis, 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 Kohl. Oh, wisst ihr was? Das ist echt ein bisschen zu doof. Ist auch einfach. Einfach den hier sagen, jo, du kannst zwar bauen, aber mach nachher nichts. Oh, Farmland. Schön. Gut, dann hier auch ein bisschen Flachs, ne? Sonst wird es mit der Schneiderei und der Weberei noch ein bisschen schwierig. Taverne bauen könnte ich eigentlich auch schon mal machen, wa? Oder nichts dagegen. Aber nach dem Proviant machen wir nicht mehr. Oh, die sind schnell. Sind sogar sehr schnell. Junge, Junge. Da kommt der kaum hinterher, wa? Kümmert sich um Bäumchen. Ja, okay, dann war er auch nicht mehr. Einfach Nadelholzbäume und Pflanzen bitte, das wäre sehr cool. Wasser müsste haben, okay. Ich kann es mir das auch hier bauen, aber ob das so richtig lohnt? Nee. Der Wachturm ist deaktiviert, nimmt Land ein, du. Also versuchen zumindest, ne? Entdeckt das Land. Ein Land vor unserer Zeit. So, ich glaube generell müssen wir es somit eigentlich schon haben, war mit den ganzen pagonischen Dörfern. Ja, schon etwa 32 Minuten. Ich weiß, wir haben es nicht so viel geschafft in der Folge, aufgrund dessen, dass ich halt wieder das Spiel schon neu laden musste. Auch ein bisschen gefehlt habe und wir haben noch nicht so viel geschafft hier tatsächlich. Das ist auch ein bisschen doof jetzt. Aber andererseits, ja, liefere Waren, ne? Da ist auch noch Eisenbahn liefern. Ja, da haben wir noch ein bisschen was zu tun tatsächlich. Ich würde sogar sagen, ein bisschen sehr viel zu tun. Wird gebaut. Ja, gebaut wird einmal, also noch nichts machen. Gemüsefarm wird gebaut. Sag mal, wir sind hier, also Leute, ganz ehrlich. Kann man nicht angehen hier. Kommt schon, baut schneller. Brunnen. Aha, das Wichtigste im Leben, ein Brunnen. So, der ist gemacht. Der ist gemacht. Sehr gut. Die Dinge sind jetzt alle schon mal vorgemerkt, ne? Also, vorgemerkt, in Anführungszeichen. Und dann hier, ja, Flachs werden wir halt brauchen, ne? Da geht es wohl nicht großartig anders. Jetzt noch ein paar Seile, ne? Dann haben wir einmal Stoffen, so also eine Weberei. Weberei und Schneiderei. Die Frage, ob die überhaupt hier bauen soll. Andererseits spricht was dagegen. So. Das wäre halt so meine nächste Idee, zu sagen, hey, ich habe hier oben eine Weberei, direkt daneben eine Schneiderei, das heißt, die kommen auch wieder weg. Die gehen ja alle zusammen Hand in Hand. Die nachher nämlich auch schon mal deaktivieren, soll sich erst mal mit Waren versorgen, dann passt es nämlich auch schon mal. Münzprägerei, die kommt später dran, die brauchen glaube ich sowieso nicht.
So ein paar Wachen noch bauen, beziehungsweise rekrutieren natürlich. Nahrungskette stärken. Beeindrucke mit der Zahl der Nahrungsgebäude. Das wäre eine beeindruckende Errungenschaft. Verreicht die folgende Gebäudeanzahl. 6 von 14. Ne? Jagdhütte, Sammlerhütte, Getreidefarm, Gemüsefarm, Windmühle, Bäckerei. Hallo? Aber schon. Beeindrucke mit einer Sammlung von 40 Tonnen Brot. Baugebäude, 40,70, okay. Hä? Das hat so auch. Ah ne, jetzt einfach nur gewechselte Position. Warum auch immer. 46, wo wir haben. Taverne. Taverne. Na gut, sie steht da schon mal. Da ist schon mal etwas. Deaktiviert braucht er dann auch nicht mehr. Sehr gut. Der Brunnen generell, der kommt hier auch weg. Den machen wir mal schnell hier hin. So schnell. Schnell es irgendwie geht. Ich weiß nicht, was hier mit dem Spiel plötzlich los mit diesen Flächen. Irgendwie. Das ist irgendwie ein bisschen kacke tatsächlich. Aber auch ein zweites Forsthaus könnte auch sein. Unsere Bäume, weil, sammelt. Ja, ihr sammelt zwar, aber ich habe das Gefühl, so im Holzfällen und so seid ihr eher in diesem Mau unterwegs. Und Hauptsache, ihr habt die ganzen Materialien, denn der Rest ist ja eigentlich relativ egal. Genau, dann kümmern wir uns darum, das heißt, Karren muss noch gucken, vor allem 2 von 3 von 4. Hä? Was ist das für eine Darstellung? Liefere Waren, Eisenbahn, ja. Das Ding, ich glaube, da werden wir in der nächsten Folge sicher angehen können, finde Scharlachblüten. Kann es auch nicht so die Hexerei sein, ne? Ich meine, so wie es aussieht, bin ich bald bei der ganzen Karte durch. Natürlich sein kann, ist, dass es in meinem eigenen Gebiet drin haben muss. Das heißt nur, du musst den Weg selbst finden. Warte auf Rationen. Oha. Das ist eigentlich Stärkungsmahlzeit, ist dasselbe. Ne, warte mal, war das schon wieder? Ihr versorgt, das Steinwurf versorgt sich auch mit Stärkungsmahlzeit, nur das Entdecker, also das Gildenhaus selber ja nicht. Stimmt, das war ja der Ding. Moment, das war der Proviantmacher, Entschuldigung. Der kann das ja nicht. Warum auch immer. Und das raus sagen, will ich nicht. Verstehe ich bis heute nicht. Der Proviantmacher. Gut, komm hier aus. Brot kommt dann bald mal nach. Dann habe ich ansonsten, was haben wir für ein Fleisch? Was habe ich da viel? Weißes Rehfleisch. Hasenfleisch, will schon aber gar keins. Das ist ein Reh, ja. Dann habe ich offenbar so viel. Vorausgesetzt, ich habe das vorhin richtig gesehen hier. Rehfleisch. Hasenfleisch, ja, von beidem viel, okay. Dann Proviant. Wo ist jetzt hin? Hier unten. Der Wildschwein bringt dann nichts. Aber Reh und Hase. Ich habe einen hübscher Hase. Adaptation. Man kann den nochmal los, zumindest kurz, denn ich muss nochmal hier rüber. Nach unten noch, weil es fehlt noch ein paar Dinge, Leute. Es fehlt noch ein paar Dinge. Wir haben es jetzt schön ausgebaut, das passt für mich soweit alles, da ist cool. Hier hinten habe ich jetzt gesagt, ich aktiviere euch nochmal und schicke euch darüber. Wenn ihr noch ein bisschen, ich sage jetzt mal, erschließt. Das Gebiet, der kann dann vielleicht, würde sogar nachher sagen, da wird deaktiviert, dafür machen Wachturm hier hinten. Oder hier unten besser gesagt. Gehen wir noch in die Richtung. Ja, es fehlen noch ein paar Orte, das ist so, Nahrungskette stärken, ja, da sind wir dabei. Der Leuchtfeuer her. Die Dinger sehen so creepy aus. Da müssen wir in der nächsten Folge ein bisschen genauer gucken, genauso wegen dem Ort hier. Uralter Ort der Verehrung. Ich finde den zurückgelassenen Karren. Nicht Verheerung, nee, Verehrung. Fehlt nur ein Buchstabe, aber ist schon sehr, sehr wichtig. Gut. Leute, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Pinus Vagonia.
Wenn wir rausfinden, was es hier damit auf diesen Karren mit sich zu tun hat, zu gedenken hat, whatever. Und wie wir hier überhaupt weiterfahren wollen, wa? Und die ja wieder schön hier warten und sagen, hey, bring den Proviant, statt sich mal selber dahin zu machen. Ne? Und sagen, hey, komm auch entgegen, hol den Proviant selber ab. Aber nee, hier bei Pirates of Pagonia hat ja jeder seine eigene Rolle. Ne? Wenn jetzt der irgendwie sagen würde, junge Dame, ich unterstütze sie kurz und will ihnen die Arbeit abnehmen, ne? Da sind sie natürlich gar nicht erpicht darauf. Oder junger Herr, da whatever. Spielt ja keine Rolle. Gutes Thumbnail, machen wir so, komm. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss.